Wolltet ihr ein Geschick gehören? Okay! Es ist über zwei Brüder. Willhelm Tell und Faust. Wilhelm Tell war ein gutes Mann. Er war ein Armbrustschütze. Faust du dir selber bereit. Er macht ein Pakt mit dem Teufel. Ich will mein Seele zu dem Teufel verkaufen. Du musst mein Wünschen gewahren. Hier und hier und hier, aber nicht hier. Ich wünsche ich hatte saubere Macht. Ich wünsche ich war dem König des Welt. Gern mag ein weiterstehen. Denn Faust war ein börser König. Ich bin Rhovisal, der Wörter König. Du musst Faust halten. Er ist ein schrecklicher König. Ich kann mit meinem Sauber helfen. Ich kann mit meinem Baugen und Pfeil helfen. Ich bin ein Sauberer. Ich kann auch helfen. Sie planen mich zu töten. Ich werde meinen Draken zu töten ihm. Es ist ein Draken. Wir müssen lassen. Wie ist das? Sie sind zurecht für die Wege. Wer ist das? Nein! Wo bist du? Lass Ostromhausen! So wie so! Sie retten Dirk dem Welt! Das ist ein Schaden, dass der Sauber ist tot! Ja! Vermusen, zu der Faust, der Faust gehen! Ja! Sie sind lebendig? Mephistopheles, gehst du zu den Niem! Ja, mein Herr! Ich bin der Geist Mephistopheles! Ich habe einen Turten hier! Nicht auf meiner Uhr! Nein! Rubitzahl! Du bist ein Haft-Maschine! Ich weiß! Du bist sehr kalt! Geh ohne mich! Nein! Okay! So, hier geht ohne Rubitzahl! Wir rufen die Polizei an! Nein! Ich werde ihn mich selbst töten! Du bist ein schrecklicher König! Du musst halten! Ich werde nie halten! Aber du bist mein Bruder! Aber du bist mein Bruder! Ich kommere mich nicht um! Dann muss ich du Turten! Ich werde ihn nicht um! Ich werde ihn nicht um! Ja! Nein! Das war's für heute. Das war's für heute. Das war's für heute. Herr Frodo, werft in der Ring. Es tut mir leid, das ist eine falsche Geschichte. Ich habe keine Säle, denn ich bin ein Robot. Ich bin... Ich bin... Ich bin... Nein! Nein! Ich bin... Ich bin... Ich bin... Ich bin... Ich bin... Ich bin...